Die Speckfalte meiner Deutschlehrerin. Eigentlich etwas, worüber ich mich nicht lustig mache. Ich habe Frau Valerius, das ist übrigens kein Planet aus Star Trek oder sowas, das ist wirklich ihr echter Nachname. Naja, egal. Ich habe Frau Valerius immer verteidigt. Als die anderen Schüler sich braune Filzhüte aufgesetzt haben und zum Indiana Jones Titelsong vor ihr davongelaufen sind, habe ich nicht mitgemacht. Denn ich bin eigentlich einer von den netten Typen. Eigentlich. Doch heute hat sie eine Grenze überschritten. Heute hat sie sich eingemischt im Business. Mein Business. Long story short. Ich sitze im Deutschunterricht. Thema Lyrik. Da spricht sie mich auf mein B-Team-Hoodie an. Fragt sie, was ist das B-Team? Sag ich, ach, nur die größte Supportergruppe aller Zeiten. Für Bad Bones John Klinger. Fragt sie, ja, und wer ist Bad Bones John Klinger? Sag ich, ach, nur der erste Deutsche, der es zu TNA schaffen wird. Sagt sie, ja, und was ist TNA? Sag ich, ach, nur die vielleicht größte Wrestling-Promotion in ganz Amerika. Da sagt sie, ach, Wrestling! Das ist so der Fake-Sport. Ich konnte es nicht fassen. Und den Rest von dieser Story, den packe ich jetzt einfach mal, lyrisch wie ich bin, in ein Limerick. Ich sagt ihr, sie würde nix nützen, wollte das Wrestling beschützen. Jetzt hält sie die Plauze und dazu noch die Schnauze. Und das wird mir zukünftig nützen.